Wir kommen zum Fundstück der Woche. Und das ist heute etwas Lyrisches. Und Lyrik findet man ja oft an den merkwürdigsten Stellen. Zum Beispiel im deutschen Imkerjournal. Ja? Da habe ich eins der schönsten Gedichte der letzten Jahre gefunden. Das würde ich jetzt sehr gerne vortragen. Es handelt sich um das Gedicht Eine Imkerfrau von Ursula Blume. Ja, die heißt so. Ne? Eine Imkerfrau. Mein Mann ist Imker. Was das bedeutet, weiß nur genau, wer genau wie ich, eine Imkerfrau. Sein ganzes Denken gehört dem Bienen und der Königin. Mich vergisst er fast, sodass ich ganz schön sauer bin. Eifersüchtig bin ich auf die summenden Flügeltiere und habe das Gefühl, dass ich an sie meinen Mann verliere. Tragik, ne? Richtige Tragik. Und was tut die schlaue Imkerfrau? Natürlich helfe ich in der alljährlichen Erntezeit, freue mich mit und stehe zum Entdeckeln und Schleudern bereit. Ursula Blume, meine Damen und Herren, mit selbstgeschleuderter Imkerlyrik.